Ein cooles Dream Theater Riff aus dem Song Pull Me Under bei circa 3 Minuten und ein paar Sekunden, wenn ich mich nicht irre. So, was mache ich hier? Also das Riff habt ihr schon gehört. So läuft das Ganze. Ich fange an in der zweiten Lage. Und spiele mal die Töne vor. E, erster Finger fies, zweiter Bund, zweiter Finger dritter Bund, fünfte Lage, zweiter Finger B, am sechsten Bund, erster Finger A, am fünften Bund. Und zum Schluss, erste Lage, dritter Finger, dritter Bund, erster Finger, logischerweise erster Bund. Und das Ganze passiert jetzt immer in Kombination mit der leeren E-Seite. Das heißt, wir fangen an. Zweimal E. Erster Finger Fis. Leere Seite E. Zweiter Finger G. Wieder das leere E. Dann kommt nämlich nach dem G zweimal das E. Also E, Fis, E. G, E. Dann der Wechsel in die fünfte Lage. Wir sind hier beim Aufschlag mit dem zweiten Finger B, leere Seite E, Abschlag, erster Finger A, Aufschlag und wieder E. Es kommt dann nach dem A zweimal das E, B, E, A, E, E. Das ist genau die Mitte. Also, Aufschlag. Und dann zum Abschluss erste Lage, alternierend G mit dem E und F mit dem E. Alles im Wechselschlag. Das heißt, wir fangen an wieder in der zweiten Lage. Zweimal E beginnt, Wechselschlag. Mal langsam. Muting. Schneller. So, und damit das Ganze natürlich dann einen Abschluss findet, habe ich diesen herrlichen Lauf auch in der zweiten Lage. Fange also an mit E Fis, G Fis. Dann wechsle ich auf die A-Seite. Spiele mit zweiten Finger das C auf der A-Seite, erster Finger H. Leere Seite A. Dann vierter Finger G, vierter Finger, fünfter Bund und auf der G-Seite C, H, A. Und ganz am Ende wieder erste Lage G, F, E. Also der Schlusslauf noch einmal langsam. Bis G, bis E, C, H, A, G, bis E, C. H, A, erste Lage, tiefe E-Seite G, F,
E. We'll be right back.